Bro, was ist das? Bro, von wo ist jetzt das? Das ist meine AK. Hä? Hä? Was ist hier los, Mann? Siehst du etwas? Was hast du gemacht, Mann? Hä? Ich schwöre, ich bin gehackt worden oder was? Anzeige ist raus. Neri, was ist das, Mann? Anzeige ist raus. Hey, Terror tut Morde, Mann. Lauf nicht zu mir, du bringst mich um, siehst. Bro, ich hab gar nicht gemacht. Du Neri, bist ich in einem bin auf einmal Panzer, Mann. Panzer gewesen. Ja, Bro, ich weiß. Hure Maschine, Mann. Bist du sonst so viel trainiert, Mann? Bro, er hat den Dings hat mir einfach Ja, warte, du bringst mich um. Mode. Du bringst mich um. Oh, ja, dann geh weg. Bro, was ist deine AV? Ich hab ein MP bekommen. Ja, das habe ich vorher auch gehabt, Mann. Ey, das ist halb so lustig. Mir ist einfach 5 Millionen weggekommen, Mann. Nein. Mann. Wie, Mann? Bro, Mann, ich hab, bevor ich erwacht, dann schau ich auf Konto, hat er gesagt, so geil, das wird mein nächstes YouTube-Video, ein bisschen reden mit Panzer. Scheiße, Mann. Was ist, Guido, wie geht's sich so? Hat er viele Leute überfahren heute? Bro, uns kann niemand überfahren. Ey, du siehst aus wie Fred Feuerstein, kennst Gar nicht. Bro, wieso haben ihr keinen Panzer, Mann? Du? Ja, vorher einen gehabt und dann, du siehst nicht, da hinten ist eine ganze Rennstrecke gekommen, Mann, du siehst es natürlich. Ja, Mama, wir haben das auch gesehen. Ja, Bro, was wollen wir machen? Komm, wir machen ein Wettrennen. Setzt euch mal nebeneinander. Warte, warte. Achtung, fertig, los! Oh mein Gott, wir werden von zwei Panzer. Zwei Panzer wollen wir überfahren. Ey, was eine Maschine bist du geworden, Mann. Hast du trainiert? Wie Panzer bist du geworden jetzt, Mann. Hure stabil bist du geworden jetzt. Oh Mann. Hallo? Oh, ich carry einfach den Panzer, Alter. Ey, ich bin stabil. Du bist ein richtiger Panzer. Ey, Jungs, ich bin der Panzer da, Neri. Wie kann Oh man mein aussteigen? Pass auf. Nein, du musst Power nehmen, Bro. Scheiße, Mann. Wo ist er, wo ist er? Wo ist er? Wer bist du? Wo ist er, wo ist er? Wer? Zeig dich, wo bist du, du Wichser? Ja? Wer? Aha. Zeig dich, du Wichser, wo bist du? Kommt da, du Schlägler, 1 gegen 1 hier. Wo ist er? Verdammt, Scheiße. Bist du auch schon Panzertyp? Ja, ich bin schon seit hier. Mann. Mir ist sogar Geld abgezogen worden, Bro, gar nicht lustig. Ja. Anstatt dass er mehr rein tut. Ja, anstatt dass er mehr rein tut, du Wichser. Ich schwöre, das habe ich auch gerade überlegt.